Wir chillen in Hannover, zwarteln Mr. Meil, jeder wissin Schattnerin weiß wir sind richtig geil. Eine Frau hat uns gesehen und hat uns gesagt, aber ihre Freunde antwortet, zwei Arme sind egal. Tick Hannover, wir lieben die, vielen Dank. Hannover, gute Lager, Schützenstaat. Josh kocht immer im Labor, viel CFK. Ist der Corbin gut gemacht, Sven? Ja. Wenn ich Merina frage, ich leute eine Pause. Sie sagt immer einfach, du nach Hause. Hannover, liebe Hauptstadt, wir müssen Stax. Padova, passt so gut wie Lindenstadt. Padova, passt so gut wie Lindenstadt. Ich bin eine kleine Bayernischfraulein. Tanze mit meinem Pferd. Einem Mann? Brauch ich kein. Mein Vater ist ein altes Bau, so unser Kraut ist immer sauer. Ich möchte einmal ein Pferdchen sein. Jetzt zu im Leserzentrum. Hallo Harry. Hallo. Wie geht's? Es ist aber schlimm. Schlimm, warum schlimm? Ich habe mein Augen geschweigt. Oh, schade, Harry. Oh, Harry, nein, Mist. Nein, Harry, scheiße. Kein Problem. Wir brauchen ein Krankenhaus. Wo kommen wir ein Krankenhaus? Wie leben wir bitte jetzt? Oh, egal. Ach, mein Gott. Er ist schon da. Er ist schon da. Er ist schon da. Er ist schon da.